Hallo meine lieben Freunde, willkommen zu einem neuen Video. Diesmal ein Video aus dem Bereich Upgrade und Service. Wir schauen uns heute nämlich an, wie wir diese Samsung 970 Evo Plus SSD in das Samsung Galaxy Book 3 reinkriegen. Also viel Spaß beim Video und viel Spaß beim Upgrade. Kommen so ein bisschen auf die Kamera zu, warum? Ich habe eine Bitte. Wenn ihr Upgrade-Videos anschaut und euch dazu entschließt, diese selber umzusetzen, bitte schaut es euch mehrfach vorher an, schaut euch das Ganze gut an, überlegt euch, was eventuell auch schief gehen kann. Wichtig ist mir persönlich, ich zeige euch, wie das geht. Ihr seid aber selber verantwortlich dafür, wenn ihr es macht. Das heißt, wenn ihr selber ein Upgrade durchführt, dann müsst ihr auch selber die Verantwortung übernehmen, wenn was schief geht. Also, ich gebe den Tipp, machen müsst ihr selber. Aber ich glaube, hier kann man nicht so viel falsch machen. Einzig die Bodenplatte, das ist ein bisschen so ein nicht so schönes Thema beim Galaxy Book 3. Wenn ihr das hinbekommen habt mit der Bodenplatte, dann seid ihr eigentlich so gut wie durch. Ja, Leute, viel Erfolg und bitte mit Vorsicht rangehen. Ja, ich will mein Galaxy Book 3 in der Basisvariante, was ich habe, upgraden und habe mich entschieden für eine preiswerte, aber große Festplatte. Und zwar eine SSD aus dem Hause Samsung auch, eine NVMe M2 SSD, und zwar die 970 Evo Plus. Die reicht für mich vollkommen aus, 1 Terabyte. Warum reicht die auch aus? Ja, ich habe bis jetzt eine Micro-SD-Karte für diesen Zweck genutzt. Ganz ehrlich, wenn eine Micro-SD-Karte für den Zweck reicht, reicht das hier locker. Wir machen mal die Verpackung auf. So. Und schauen uns mal an, was Samsung so Schönes reingepackt hat. Ihr seht, das ist das Schmuckstück, das ganz kleine. Die wollen wir verbauen. Teil 1 ist, wir müssen die Gummifüße herausmachen. Dies geht ich habe nicht so lange Fingernägel, aber es geht trotzdem raus. Das ist einfach so ein bisschen drunter, gehen unter den Gummi. Hoppala. Legt bitte alle Teile immer schön ordentlich zur Seite, sodass ihr auch am Ende nichts verliert. Das ist mir wichtig. Ihr braucht auch alles wieder. Damit haben wir schon mal Teil 1 erledigt. Die Füße sind ab. Jetzt machen wir Schritt Nummer 2. Für Schritt Nummer 2, ich zeige euch das ein bisschen näher an der Kamera, benötigen wir entsprechende Kreuzschraubendreher, um die Bodenplatte entsprechend lösen zu können. Das ist hier relativ einfach gelöst. Ein kleiner Kreuzschraubendreher. Oh, die Schräubchen sind relativ locker. Hier liegen sie natürlich wie gewohnt ordentlich beiseite. Bitte darauf achten, keinen zu großen und auch keinen zu kleinen Kreuzschlitz nutzen. Ich sage euch dann, wie gesagt, in der abschließenden Anleitung auch, was für Werkzeug ihr benötigt.
So. Das ist aber jetzt Schritt Nummer 2. Schritt 3, Bodenplatte entfernen. Es gibt verschiedene Werkzeuge, wir würden hier hinten reinfahren. Ich habe es nicht aus Kunststoff, sondern aus Metall. Kunststoff wäre besser. Damit könnt ihr das Ganze dann eigentlich besser öffnen. Ich muss ein bisschen auf dieses zurückgreifen. Ihr seht, hier hebt sich leicht raus. Wir müssen hier versuchen, mal ein bisschen an die Seiten reinzukommen. Das ist nicht ganz einfach, aber ansonsten kriegt ihr das natürlich nicht heraus. Die Bodenplatte ist vielleicht an mehreren Stellen gerastet. Das ist ein bisschen ungünstig. Ich mag ja sowas nicht, dieses Nasengedönse, weil du dann immer das Problem hast, dass es irgendwo herausspringt und zum Schluss endgültig kaputt geht. Ich muss aber hier dazu sagen, bitte, das muss jeder für sich selber entscheiden, ob er so ein Gerät öffnet. Ein gut gemeinter Hinweis bitte, wenn ihr das aus Kunststoff habt, ist es besser, ihr könnt so natürlich auch Kratzer verursachen. Also bitte aufpassen, das ist auch das Problem, was hier entsteht. Ich habe mir bestimmt zum Schluss ganz kleine, feine Kratzer eingeholt. Das ist bei mir jetzt nicht so dramatisch. Jetzt, da muss ich wirklich immer wieder die Nasen erwischen, bis man es wirklich fein säuberlich auch gelöst hat. Das ist wirklich, also, das wollte ich jetzt nicht. So macht man Kratzer, das ist nicht schön. Oh, schlecht gemacht, muss ich sagen, Leute.
Leute, das ist wirklich Vorsicht zu genießen. Also es gibt bestimmt kleine Lackschäden. Also da bitte, muss ich jetzt ehrlich sein, es sind ganz, ganz viele Nasen, ihr seht das. Macht Vorsicht, dass ihr nicht abbrecht. Öffnen bitte aufpassen, dass ihr die Nasen nicht abbrecht. Das ist wichtig. Also bitte langsam machen. Aber das wirklich Entscheidende und für mich, was ich jetzt schlimm finde, persönlich schlimm finde, das ist so hart. Also man kriegt mit Sicherheit kleine Lackspritze unter. Also das ist, ärgert mich jetzt fast ein bisschen. Aber Boden ist entfernt. Nächster Schritt getan. Festplatte. Wir müssen es vorbereiten. Die ist zugeschraubt, das heißt, man kann die Slots nicht sehen. Das sind 1, 2, 3, 4 Schräubchen. Die müssen wir natürlich jetzt herausnehmen. Bitte auch da wieder gut drauf aufpassen. Nichts verlieren. Die Teile sind so klein, da darf nichts wegkommen. Ja. So, jetzt haben wir hier diese Abdeckung. Die können wir jetzt vorsichtig machen. Mal langsam und vorsichtig herausnehmen. So, jetzt sehen wir, wird auch schön daneben legen. Und jetzt sehen wir die entsprechenden Slots. Hier haben wir eine verbaut und da soll eine zweite rein. Wir haben hier unsere 779 Evo Plus. Bitte möglichst immer am Rand anfassen und nicht irgendwo drauf rumtatschen, meine Freunde. Und ihr seht, hier sieht man auch die Kontakte. Das heißt lange Kontaktreihe, kurze Kontaktreihe. Und genau so schieben wir das Ganze praktisch hier ran. Ein ganz kleines bisschen Druck. Und ihr seht, es ist drin. Und warum sehen wir, dass es drin ist? Aus zwei Gründen. Erstens die Kontaktleiste finden. Und hier hinten, ihr seht, das ist wie passgenau die Schraube für die Abdeckung. Die Schraube für die Abdeckung hier ist entsprechend so, dass die hier die Platte arretiert. Das heißt also, die SSD arretiert. Ja, und jetzt machen wir ganz einfach den nächsten Step. Wir setzen wieder die Abdeckung ein. So. Hier ist so ein kleiner Arretierungsstift. Hier unten seht ihr auch, müssen die zwei Schräubchen durchgucken. Also man kann es eigentlich auch nicht wirklich irgendwie schief oder falsch irgendwas machen. So einfach geht das. Wieder alle Schräubchen der Reihe nach rein. So. So. Damit sind wir eigentlich schon durch. Denn mehr könnt ihr an dem ganzen Gerät nicht upgraden. Leider gibt es keine RAW-Crates für dieses Gerät, sonst hätte ich das auch noch gemacht, aber das ist ja alles fix, da ist alles verlötet. Das sind voraus. Wir haben das gemacht, was wir wollten. Wir haben die Festplatte drin oder die neue SSD drin, unseren neuen Massespeicher und damit sind wir mit dem Einbau schon mal durch. Und jetzt machen wir alles wieder zu. Wir nehmen wieder unsere Rückseite. Die passen wir wieder ganz ordentlich hier überall ein. Und jetzt wird es ein bisschen wieder, das Klingen wieder wieder Retour. Das geht's nicht auf. Und dann haben wir die viel Mühe,
ist wieder alles zuzukriegen. Ne? Ist das nicht traurig? Viel Mühe für diese eine Sekunde. So, Bodenplatte drauf. Nächster Schritt erledigt. Und auf zu einem der letzten Schritte. Wir setzen entsprechend unsere Schräubchen wieder ein und verschrauben wieder unsere Bodenplatte. Bitte schön festschrauben, aber immer daran denken, nach fest kommt ab. Also bitte nicht zu straff anziehen, denn auch ihr könnt nochmal in die Verlegenheit kommen, irgendwann das Ganze wieder aufzuschrauben. Und da ist so ein kaputter Schraubenkopf etwas, was man sich wenig wünscht. So. Und so. Vorletzter Schritt erledigt. Letzter Schritt, wir setzen unsere Füße wieder ein. Bitte darauf achten, dass sie wirklich schön drin sind, damit er sie nicht dann irgendwo on Tour verliert. Das wäre schade drum. Ja. So, schön wieder ordentlich festdrücken. Und dann habt ihr den Punkt schon mal erledigt. So. Und damit sind wir mit allen Punkten erst einmal durch. Wir starten jetzt das Gerät. Die Festplatte ist drin. Ja. Ich zeige euch erstmal, dass sie jetzt vorhanden ist. Das ist das Erste. Wir schauen uns jetzt mal an. Das gehen wir mal in die Geräteverwaltung, in den Gerätemanager und gucken, ob sie wirklich da ist. Das ist nämlich das erste Gerät, also der erste Schritt, den wir uns erst machen sollen. Hat sie es überhaupt erkannt? Sind die Anschlüsse alle da? Ihr seht, Samsung ist die alte Platte und die neue, die SSD 79 Evo Plus, 1 Terabyte. Ja, sind wir hier, gehen jetzt mal mit der rechten Maustaste hier drauf und gucken uns einfach mal in den Eigenschaften des Gerätchen an. Das heißt, es ist alles da, das Gerät funktioniert einwandfrei. Volumes hat er natürlich noch keine, er kann keine Volumes haben, denn wir haben das Gerät ja schlicht und ergreifend noch gar nicht initialisiert. Das heißt, jetzt kommt nämlich für uns der nächste Schritt hier wieder raus und jetzt kommt der nächste Punkt. Und jetzt gehen wir mal Daten. So. Hier haben wir Festplattenpartition erstellen und umformatieren in den Einstellungen. Ne? Datenträger und Volumes verwalten. Da wollen wir hin. Ja, und jetzt seht ihr natürlich hier, wir wollen keine virtuellen Platten erstellen oder irgendwas. Wir haben hier ein fehlerfreies, ja, ist alles da. Oben läuft das und jetzt sehen wir unten. Ah, das haben wir gesucht. SSD 79 Evo plus eine Initialisieren. Jawohl. Und da müssen wir jetzt gucken, was wollen wir hier? Und da müssen wir einfach sagen, wollen wir jetzt was ganz anderes? Wollen wir das, was man empfohlen hat? Wir wollen mal das Empfohlene nehmen. Also, so. Ihr seht, die läuft, aber jetzt haben wir gar kein Volume. Muss man auch noch erstellen. Und dann machen wir ein Volume erstellen. Und da wollen wir Create Dev Drive. Wir wollen aber ein Simple Volume erstellen. Also wir wollen nichts Besonderes. So. Laufwerksbuchstabe wird D. Und so wird das auch aussehen. Das Ganze wird unsere Daten beinhalten. Ich mache meist noch sowas davor, weil es meins ist. MSC Daten. So. Ja, und ihr seht, knapp das Terabyte, 53 GB. Und dann machen wir mal Format.
Wow, und da bringt er die nächste Anzeige. Die Festplatte ist da. Und jetzt können wir den Kontrollblick machen. Und wir gehen einfach mal auf dieser PC. Und ihr seht, ohoho, wir haben eine zweite Festplatte installiert. Ja, bringt jetzt noch 931 GB, also das Terabyte knapp. Und damit, meine lieben Freunde, sind wir einmal durch. Und damit habt ihr einmal gesehen, wie wir das Galaxy Book 3 um 1 Terabyte im Speicher erweitert haben. Und für mich ist das der größte Vorteil, denn ich habe meine Daten nicht auf dem Rechner vorher gehabt, weil mir die kleine Platte zu klein war und hatte eine, ich bin jetzt mal ganz böse, 512er Evo von Samsung. Und glaubt mir eins, beim Datenschreiben ist das gar nicht schön, weil viel zu langsam. Das ist klasse und das funktioniert, also freut euch drauf. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen. Bitte die Hinweise beachten, die ich euch gegeben habe. Das ist ganz, ganz wichtig. Ansonsten viel Spaß mit eurem Galaxy Book 3. Zu einem Videos gehört ein Fazit. Hier brauche ich aber kein riesiges Fazit, weil ganz ehrlich, 1 Terabyte extra Speicher als SSD innen drin. Leute, mehr brauche ich da nicht zu sagen. Das ist das Fazit. Und da gehen die Daumen schon hoch. Schwierigkeitsgrad, ich sag's jetzt mal so, es ist nicht wirklich schwer. Man braucht nicht allzu viel, wenn man das richtige Produkt kauft. Alles schick. Für Schwierigkeitsgrad für das Upgrade auf einer Skala von 1 bis 10 relativ niedrig, 2 bis 3. Und eigentlich auch nur deshalb 2 bis 3, weil die Bodenplatte Schwierigkeiten macht. Ansonsten gar kein Thema. Preis-Leistung müsst ihr entscheiden. Für mich ist das ein geniales Gerät, das Galaxy Book 3. Und mit 1 Terabyte ordentlichen Speicherplatz drin. Es gibt kaum Geräte, die dort preis-leistungstechnisch besser sind nach diesem Upgrade. Es ist einfach so. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, wir sehen uns hier in Kürze wieder. Ich würde mich über ein paar Likes und einen Daumen hoch, also Daumen hoch ist ja selber, Schrägstrich, ein Abo oder was, ganz, ganz, ganz sehr freuen. Also, so lange bis zum nächsten Mal. Euer Erzgebirge 80, euer Matthias.